Wohin er auch kommt, überall pflastern Leichen seinen Weg. Ich hab hier noch einen aufzuladen. Helft mir mal, dann geb ich einen Doppelten aus. Der hat überall Leichenlegen. Klaus Kinski und Jean-Louis Trantignant in einem Western von Sergio Corbucci. Leichen pflastern seinen Weg. Und wenn es mich mein Leben kosten sollte, ich werde ihn rächen. Tut mir hart, aber auf seinem Kopf ist eine Belohnung ausgesetzt. Leichen pflastern seinen Weg. Mit der Musik von Ennio Morricone. Gib nicht so an, Charlie. Du weißt nicht, mit wem du es zu tun hast. Du redest dich um Kopf und Kragen. Ich geb nicht an, Sheriff. Wenn mir so ein Idiot dumm kommt, leg ich ihn um. Ich mach da nicht viel, viel. Ah, mich kannst du nicht anlügen. Sag's mir endlich. Es würde mir leid tun um dich. In der Mühle. Hat er gesagt. Danke. Ich soll dir sagen, wenn du nicht kommst, wird er sie alle erschießen. Es ist mir ernst, Loco. Ich werde schießen. Ihr könnt es alle bezeugen, sie hat zuerst geschossen. Ein ungewöhnlicher, ein einmaliger Western. Ich kenne dich. Du hast den Auftrag, mich umzulegen. Aber da bist du auf dem Holzweg. Ich verliere nicht die Beherrschung. Leichen pflastern seinen Weg. Klaus Kinski. Und Jean-Louis Trantignant. In Leichen pflastern seinen Weg. Ein Western von Sergio Corbucci.